Gunbert Warns ist ein deutscher Schauspieler, Sänger und Regisseur. Leben Warns lebt und arbeitet hauptsächlich in Berlin. Die Ausbildung als Schauspieler erhielt der Pastorin Sonnen an der Hochschule für Musik und Theater Hannover. Neben diversen Kino- und Fernsehrollen spielt Gunbert Warns häufig an Theatern in Deutschland und Europa, unter anderem am Schiller Theater und an der Komischen Oper in Berlin sowie in Hamburg, Wien, Paris und Basel. 1990 gründete er mit Heinz-Werner Kriegkamp das Berliner Kabarett Die Bastarde, das bis 1994 existierte. Warns ist verheiratet und hat drei Kinder. Neben Französisch und Italienisch spricht Warns auch Berlinerisch, Oropod und Westfälisch. Filmografie Kino 1984 Versteckt The Royal Croft Covenant 1988 Der Passagier Wilhelm Tugermny 1992 Der Erdnussmann 2000 Maximum Speed 2004 Invasion of All Planet Earth 2007 Valerie 2011 Der Preis Regie Elke Hauck 2012 Die Vermessung der Welt TV 1981 Tatort Der unsichtbare Gegner 1986 Tatort Tödliche Blende 1987 Tatort Spielverderber 1990 Tatort Zeitzünder 1992 Sie und er 1992 Ungelöste Geheimnisse 1994 zu 2000 Der Havelkaiser 1995 zu 2000 Die Straßen von Berlin 1996 Du bist nicht allein Die All Black Story 1997 Die Rettungsflieger 2001 Ein Vater zum Verlieben 2001 Klassentreffen Mordfall unter Freunden 2002 Polizei Ruf 110 2004 Der Bulle von Tölz 2004 Meine schönsten Jahre 2004 Sabine 2004 Liebe ohne Rückfahrschein 2007 Mitten im Leben 2007 Zwei vom Blitz getroffen 2007 Die Deutschen Barbarossa und der Löwe 2007 Der Staatsanwalt Heiliger Zorn 2008 Tatort Tod einer Heuschrecke 2009 Schicksalsstage in Bangkok 2011 Tatort Grabenkämpfe 2013 Turbo und Tacho 2013 Tatort Sum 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 2015 Soko Wisma Die Spur der Nachtigall Einzelne Serienauftritte 1993 1998 Wolfs Revier 1994 2004 Die Kommissarien 2003 2005 Ein Fall für zwei 2000 2005 Nikola 2001 2006 2007 2011 Alarm für Cobra 11 Die Autobahnpolizei 2011 Der letzte Bulle Folge Mord auf Distanz 2012 Der Dicker Hörspiele 2014 Esther Discherreit Blumen für Othello Regie Giuseppe Maio Auszeichnungen 1994 Großer Hersfeldpreis 2010 Goldener Vorhang für das Sandrama Ewig Jung 2015 2016 2019 XXX 2012 2015 2020 2017 2014